Caroline, ich gehe mal runter das restliche Zeug holen. Mhm. Ich liebe dich. Danke. Er sagt, ich liebe dich, du sagst, danke. Er sagt das schon den ganzen Tag lang und ich habe alles aufgebraucht von ja und ich weiß bis... Hey, was ist denn das? Er hat, ich liebe dich gesagt, so ein Idiot. Wie bitte? Nein, nein, ich meine, er hat es nur zu früh gesagt. Das erste, ich liebe dich, hebt man sich für dann auf, wenn man wirklich Mist gebaut hat. Wenn man beim ersten Treffen mit den Eltern zu spät war oder den Geburtstag vergisst. Oder beim Flirten mit einer Kellnerin erwischt wird. Ich habe ihr doch bloß ein Trinkgeld gegeben. Oh ja, ein 20-Dollar-Schein mit deiner Telefonnummer. Ja, damit sie mir das Wechselgeld schicken kann. Siehst du, das machst du immer mit mir. Oh, du unterstellst mir irgendwelche Sachen. Hey, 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 hältst du... Ihr zwei seid kein Paar mehr. Puh. Wir hatten eine Menge Spaß. Caroline, du zweifelst doch nicht plötzlich an Joe, oder? Wir sind seit 2 Wochen zusammen und er sagt, ich liebe dich. Ich liebe dich ist doch nichts, was ein Mann nicht sagen sollte. Ich will deinen BH tragen, das wäre was anderes. Aber selbst dann, wenn ihn das antörnt... Weißt du, Caroline, wie üblich machst du aus einer Mücke einen Elefanten? Ich meine, in seinem Alter kann er gar nicht wissen, was Liebe ist. Er hat nie gelitten. Er hatte noch nie ein gebrochenes Herz. Vielleicht sollte er zuerst mit Annie gehen. Komm nur. Okay, Leute, ihr habt beide recht. Wenn er es unbedingt sagen will, sollte ich einfach gelassen reagieren. Hey, welche Hand? Joe, ich will das nicht. Komm schon, rate. Nein, nein, ah, nein. Verdammt, das sind Blumen. Marguerite, woher weißt du, dass ich dich am liebsten mag? Ich weiß alles über dich, weil ich dich liebe. Oh, was ist denn das? Hey.